헨델이 태어난 도시 할레 남쪽에 위치한 엘리자베스 김나지움은 1991년에 설립된 가톨릭 재단의 사립학교입니다. 독일의 학교 시스템은 한국과 조금 다른데요. 초등학교에 해당하는 그룬슐레에서 진학할 학교를 준비하고 결정합니다. 그룬슐레를 졸업하면 다양한 중고등과정 학교가 있고 그 중에 하나가 김나지움이며 이 엘리자베스 김나지움이 여기에 해당합니다. 종교와 상관없이 누구나 입학이 가능한 엘리자베스 김나지움은 5학년부터 12학년에 해당하는 학생들이 다니고 있습니다. 학교 입구에 들어서면 학교를 상징하는 엠블럼이 먼저 반겨주는데요. 십자가처럼 보이기도 하고 혹은 꽃봉오리처럼 보이기도 하지만 위에서 내려다보면 마치 장미처럼 보이기 때문에 엘리자베스 로즈라는 이름을 붙였습니다. 이 장미는 이 학교의 이름이자 성인 중 한 명으로 기억되고 있는 성 엘리자베스 전설과 관련이 있는데 사람을 위하고 행복과 존중 그리고 존경을 바탕으로 사람을 대한다는 옛 중세시대 이념을 내포하고 있습니다. 또한 학생은 학습에 중점을 두고 교사는 학생을 인간으로서 존중하며 동등한 입장에서 함께 학습하고 발전해 나간다는 학교의 교육 이념을 나타내기도 합니다. 그 옆에는 학생들의 제안으로 만든 기념비가 세워져 있는데요. 1944년 나치에 의해 살해당한 가톨릭 신부 칼 람퍼트를 기리기 위한 것으로 학생들과 예술가가 공동으로 참여하여 제작했습니다. 나치에 의해 파괴된 독일에서 파괴된 인간성을 재건하고자 했던 신부의 노력과 그의 메시지를 기리기 위한 이 기념비는 Menschen wieder Menschen werden, 즉 인간을 다시 인간답게 라는 그의 메시지를 표현하기도 하고 우리 교육도 이에 맞게 바로 세워야 한다는 엘리자베스 김나지움의 교육 목표를 표현하기도 합니다. 학교 상징물 옆에는 학교 협력기관들 명패뿐 아니라 그동안 학교가 수상한 여러 분야의 트로피가 전시되어 있습니다. 특히 1919년 유럽 우주국 ESA가 주최한 유럽 캔 위성 경진대회에서 엘리자베스 김나지움 학생이 참가해 최고 프로젝트 상을 받았는데요. 전 유럽 학생들을 대상으로 주최한 이 대회는 콜라캔에 측정 장비를 장착하여 로켓과 함께 쏘아 올리고 그 캔이 낙하산을 타고 내려오는 동안 측정 장비가 데이터를 모아 컴퓨터로 보내는 방식입니다. 학생들의 아이디어와 수업 시간에 배운 컴퓨터 지식, 물리 원리 등을 실제에 적용한 것이죠. 또한 세계 로봇 올림피아드, 퍼스트 레고 챌린지 국제대회 등 다양한 과학 분야에서 굉장한 성과를 보이고 있으며 유럽에서 가장 큰 규모인 유겐트포슈트, 즉 독일 청소년 과학 경진대회에서도 매년 좋은 성적을 거두고 있다고 합니다. 엘리자베스 김나지움은 5학년부터 12학년에 해당하는 학생들이 다니는 학교인데요. 이 학년을 다시 운터슈투페, 미텔슈투페, 오버슈투페 3단계로 구분하여 교육과정을 운영합니다. 학교의 학생 수는 약 950명, 교직원 수는 약 90명 정도이고 교장 선생님, 교감 선생님, 교육학 담당 선생님, 그리고 단계별로 운터슈투페, 미텔슈투페, 오버슈투페를 담당하는 코디네이터 선생님, 이렇게 6명이 학교를 이끌어가는 학교 운영위로 일하고 있습니다. Wir Koordinatoren sind sozusagen die Schaltstelle zwischen Schulleitung auf der einen Seite und den Klassenlehrern, die sozusagen für die einzelnen Schüler Ansprechpartner sind. Und wir sind sozusagen dazwischen, um hier zu helfen, zu koordinieren, um Probleme zu lösen, aber auch für die Jahrgänge letztendlich als Ansprechpartner da zu sein. Und ja, wir haben die Jahrgänge entsprechend in 3 große Kategorien aufgeteilt und jeder Koordinator ist dann für einen dieser Abschnitte, ich in dem Falle für die Oberstufe, zuständig. Also wir haben ja im Grunde eine Schullaufbahn, die beginnt mit Kindern. Es kommen 10-jährige Jungen und Mädchen in diese Schule und wenn das Abitur fertig ist, dann sind das erwachsene junge Männer und junge Frauen. Und wenn Sie ja, die Lebensgeschichte von jungen Männern, vom Kind bis zum Erwachsenen schauen, dann haben wir genau diese Abfolge hier in dieser Schule präsent. Das sind ja Menschen, die im Grunde in ihrem Jugendalter bei uns im Haus sind. Und wenn Kinder und Jugendliche, wenn Kinder im 5. Schuljahr zu uns kommen, dann ist die erste große Aufgabe, alle miteinander dafür zu sorgen, dass die gerne in die Schule kommen, dass sie sich über dieses Schulhaus, wie vorhin auch von den Schülerinnen erzählt, dass sie hier sich freuen, da zu sein und das Lernen Spaß macht. Das heißt, Kinder müssen stark gemacht werden, dass sie das Lernen mit Freude anfangen können. Und das ist die Aufgabe, wenn Sie so wollen, in der Klasse 5, vielleicht auch noch in der Klasse 6. Ja, und dann kommt eine schwierige Zeit, die wir alle als Klassenlehrerinnen und Klassenlehrer gut kennen, wenn aus den Kindern dann Jugendliche werden. Pubertät heißt das dann, glaube ich, das dann so zu uns kommt. Und da will man einfach miteinander lernen, wie geht eigentlich Zusammenleben? Welche Regeln müssen eingehalten werden? Welche Beziehungen muss man im Grunde auch pflegen? Was stört Beziehungen? Wann passieren Konflikte, an denen wir dann auch Erwachsene und Kinder und Jugendliche miteinander arbeiten müssen, damit das Zusammenleben in einer Klasse wieder passiert.
Und wenn Sie so wollen, ist das die Hauptaufgabe in den Jahrgängen 7, 8 und vielleicht auch noch 9. Und in der 9 spätestens beginnt das Ganze sich nochmal wieder neu zu orientieren, weil dann heißt die Botschaft, Achtung, in 3 Jahren ist Schule aus. Dann wollen wir Abitur machen, dann wollen wir gut Abitur machen. Deshalb müssen wir jetzt nochmal fragen, was wollt ihr? Wo sind eure Ziele und wie gelingt es, diese Ziele mit unserer Unterstützung als Lehrerinnen und Lehrer denn auch so zu verwirklichen, dass jeder das für ihn oder für sie bestmögliche Abitur macht? Meine Aufgabe besteht darin, die neuen Schüler an unserer Schule willkommen zu heißen, und dazu bereiten wir uns als Team ganz genau vor. Das heißt, das Jahrgangsstufenteam wird eigentlich schon mit den Aufgaben für das Jahr betraut, und wir legen unseren Fokus ganz schwer darauf, die Kinder willkommen zu heißen und ihnen hier eigentlich ein zweites Zuhause zu bieten. Und dafür haben wir unterschiedliche Sachen vorbereitet. Es gibt Schüler, die schon aus dem Jahrgang 10 für die Kinder verantwortlich sind. Das sind unsere Paten. Und in einer ersten Schulrallye werden die Schüler bei uns mit dem Haus vertraut gemacht. Und es gibt im Weiteren dann auch einen Segnungsgottesdienst, welcher durch die Schüler vorbereitet wird. Und das ist so ein bisschen ein gemeinsames Ankommen an unserer Schule. Über das Jahr verteilt gibt es ganz viele Projekte, die dafür sorgen sollen, dass die Kleinen sich bei uns eigentlich wohlfühlen und in unserem Haus groß werden können. Also Pädagogik ist sehr, sehr wichtig. Wir haben vorhin gehört, dass ja die Ausbildung einer Persönlichkeit auch unser höchstes Ziel ist. Und das schaffe ich natürlich und erreiche ich nicht nur, indem ich Lerninhalte vermittle, sondern die Unterrichtsentwicklung ist natürlich etwas sehr Wichtiges. Wie vermittle ich Unterrichtsinhalt und wie lernen die Schülerinnen und Schüler? Deswegen gibt es natürlich die pädagogische Begleitung. Das selbstständige Lernen ist da sicherlich ganz, ganz wichtig. Das beginnt in der Unterstufe, dass die Kinder freie Stillarbeit, ein selbstständiges Erarbeitungskonzept ausprobieren, dann aber auch über die Mittelstufe bis hin zur Oberstufe sich selbstständig neue Lerninhalte aneignen können, um dann eventuell studieren zu können oder auch in einem Berufsfeld ihren Platz zu finden, auch präsentieren zu können, das, was sie wissen, auch anderen zur Verfügung zu stellen. Und deswegen ist die Pädagogik sehr, sehr wichtig und dafür gibt es einen eigenen Bereich. 엘리자베스 김나지움은 특히 디지털 미디어 교육과 과학이 특성화된 학교인데요. 특별한 교육 공간에 대해 간단히 소개하겠습니다. 먼저 이것은 정보학 교실입니다. 엘리자베스 김나지움은 코로나 발생 이전부터 디지털 미디어에 대한 투자를 아끼지 않았는데요. 모든 교실에 미디어 장비를 구비한 것은 물론 개인 장비도 수업에 적극 활용하고 있습니다. 컴퓨터 수업뿐만 아니라 레고 로봇을 활용한 프로그래밍 작업도 가능하기 때문에 앞서 소개한 것처럼 교내 학생 그룹이 이 레고 로봇을 이용하여 각종 대회에도 참가하고 있습니다. 특히 엘리자베스 김나지움에서의 디지털 미디어 수업은 단순히 지식을 습득하는 교육이 아니라 학생들이 디지털 세상에서 상대를 존중하는 문화를 배우는 중요한 교육적 요소로 여겨집니다. Die Grundidee hinter dem Digitalisieren ist also für uns jetzt nicht Spezialwissen zu vermitteln, sondern Schülerinnen und Schülern das Leben in einer digitalen Welt als ganz selbstverständlich im Grunde mit auf den Weg zu geben und zu schauen, wo nützt uns das, mit digitalen Instrumenten zu arbeiten und wo ist es vielleicht analog viel sinnvoller. Dazu gehört natürlich auch, das bis in das Pädagogische hineinzudenken. Denn Digitales heißt nicht nur Fertigkeiten am Computer zu können, sondern auch zu wissen, wann es sinnvoll ist und wann es vielleicht auch den Respekt den Menschen gegenüber denn auch verlangt, eben nicht mit digitalen Instrumenten zu arbeiten. Und so gehört an einer großen Schule wie dieser sicherlich auch dazu, dass Schülerinnen und Schüler lernen müssen, mit ihren Smartphones und den Messenger-Diensten, die sie so benutzen, eben auch den Respekt gegenüber anderen Mitschülerinnen und Mitschülern zu transportieren. Und auch in einem großen System wie diesem, auch in der christlichen Schule, ist die Frage von, Cybermobbing ein Ding, was auf der Tagesordnung ist. Das muss man lernen, sinnvoll mit dieser Technik umzugehen. Und deshalb gibt es auch in den unteren Jahrgängen Elternabende oder aber auch Schülerinformationsveranstaltungen, wo wir das genau thematisieren und mit Schülerinnen und auch Eltern dann auch diskutieren, was da sinnvoll ist und was eben nicht sinnvoll ist. 두 번째 공간은 천문학 교실입니다. 엘리자베스 김나지움이 위치한 작센 아날트주는 독일에서 유일하게 물리학과 천문학을 분리해서 수업을 진행하는 주입니다.
이곳은 12학년을 위한 천문학 교실인데요. 인터넷을 통해 태양의 흑점을 관찰하여 태양의 차등 회전을 증명하고 고위도에 태양이 위치할 때와 적도 가까이 위치할 때 흑점의 움직임을 비교해 볼 수 있다고 합니다. 세 번째 공간은 물리 실습을 위한 교보제들이 준비되어 있는 공간입니다. 물리 실습은 11학년 기본 과정이며 작년에는 12학년을 대상으로 프로젝트를 진행했다고 하는데요. 모든 학생들이 매일 3개의 실험을 동시에 진행하고 기록하며 프로젝트를 성공적으로 완료했습니다. 네 번째 특별한 공간은 루호프, 학생들이 조용히 쉬고 싶을 때나 명상을 할 때 사용하는 공간인데 창문이 없는 것이 특징이며 뛰거나 공놀이를 하는 등 활동적인 놀이는 금지되어 있기 때문에 온전히 휴식을 위해 활용합니다. 종교시설은 아니지만 가끔 미사를 위한 장소로도 사용되고 있습니다. 마지막으로 둘러볼 곳은 체육시설입니다. 엘리자베스 김나지움에는 실내 체육관과 실외 체육시설이 있는데요. 일반 체육활동뿐 아니라 장애가 있는 학생들을 위한 체육활동도 활발하게 이루어지고 있는 것이 특징입니다. 또한 야외 공원이나 공공시설에서 쉽게 할 수 있는 스트릿 워크아웃과 체조, 팔굽혀펴기, 스쿼트 등 근력 운동을 바탕으로 한 칼리스테닉스를 바탕으로 학생들의 건강도 열심히 챙기고 있습니다. 안녕하세요. 저는 세롬이고요. 엘리자베스 김나지움 7학년이에요. Ich finde, das lohnt sich, ja. Die Zeit, also manche haben halt auch Instrumente oder halt nach der Schule haben sie Training, solche Fußballtraining, Basketballtraining. Da hat man halt nicht oft keine Zeit oder wenig Zeit, so da nach dem Training und auch nach der Schule halt so zum Beispiel 3 Hausaufgaben zu machen. Also ja, die meisten haben da auch nach der Schule was. In der Elisabeth-Schule wird Ökonomie, also Umweltschutz, sehr groß geschrieben. Zum Beispiel, sie wollen jetzt auch vegetarische Sachen in den Speiseplan bringen. Oder es kam auf die Idee, dass wir in unseren Hinterhof Bienen, also so ein Bienennest machen, sodass auch ein Zuhause haben bei uns. 안녕하세요. 저는 천이래라고 하고요. 15살이고 엘리자베스 김나지움 10학년에 다니고 있습니다. 프로젝트는 하고 싶은 사람들만 하고 그거는 아예 점수에 안 들어가니까 부담 없이 잘 그냥 자기가 하고 싶은 거 하는 것 같아요. 차이가 있어요. 운터슈투프에는 일단 공부를 그렇게 엄청 스트렝하게 안 하는데 이제 미틀슈투프에 들어가면 거기에는 이제 좀 더 열심히 하는 편이고 오버슈투프에 들어가는 사람들은 많이 공부를 하니까 좀 더 어려워하는 학생들이 있긴 있었어요. 네, 오버슈투프에는 당연히 엄청 많고 미틀슈투프에는 많을 때도 있고 적을 때도 있어요. 근데 운터슈투프에는 그렇게 많이 안 보는 것 같아요. 많은 교육자들이 자기 주도적 학습이 얼마나 중요한지 알고 있지만 현장에서 이를 실현하는 게 쉽지는 않습니다. 엘리자베스 김나지움은 5학년부터 이 자기주도 학습을 시작하는데요. 저학년 학생들도 직접 자신의 학습 과정을 계획하고 그것을 달성하기 위해 노력하는 것이죠. 학교는 학년별로 경험해야 하는 것들을 단계별로 설정하여 학생들이 좀 더 빠르게 학교에 적응하고 학교의 주체적인 주인이 될 수 있도록 합니다. 학생들이 자주적으로 학습 과정을 선택하고 이끌어 나가는 교육. 이러한 교육을 바탕으로 학생들의 독립성과 창의력을 지원하는 것. 이것이 엘리자베스 김나지움 교육의 핵심입니다.